ganze Lage, weißt du? In der ersten Reihe sitzt du. Ja. Das sieht alles stark aus, jeder wesentlich größer. Das ist noch harmlos. Ja, ja. Das ist genial. Oh ja. Wahnsinn, ne? Ja, ist gar nicht so schnell. Super. Genial. Pass auf, oben. Schön, dass man so nah dran ist. Ja, weniger geht's ja gar nicht.